Neuer Tag, neue hirnlose Scheiß, was ist das? Die weibliche Körperbehaarung wird in Frage gestellt. Sehr wichtiges Thema. Eine provokative Fotoserie stellt die Schönheitsstandards für Frauen auf den Kopf und fordert Frauen auf, ihre Rasierer wegzulegen, damit es nachher so aussieht. Das macht ja bei Männern schon keinen Sinn, finde ich. Es macht gar keinen Sinn. Was soll der Scheiß? Warum? Warum gibt es solche Dings? Damit ich Videos machen kann, ist schon gut, ja, aber was bringt? Da unten steht sogar, dass sie früher das schon in der Steinzeiten weggemacht haben. Tatsächlich nach Jahrhunderten der Gehirnwäsche. Das ist eine Hirnwäsche eigentlich, was sie macht. Also sie sagen, das ist eine Hirnwäsche, dass sich eine Frau muss rasieren muss. Es kann sich immer noch selber entscheiden. Aber sie sagen, das ist eine Hirnwäsche. Aber das ist ja eine Hirnwäsche, Alter. Da sieht das irgendjemand, lässt seine Achselhaare und die Körperbehaarung wachsen und stinkt nachher. Das ist so krank. Wieso gibt es so Scheiß, Mann? Wieso gibt es überhaupt Berichte über so einen Scheiß? Ey, schau mal, wie krank sie zieht sogar an diesen grusigen Haaren. Schreib mir bitte in die Kommentare, was du von dem haltest, von dem Scheiß. Ich finde es einfach hängen geblieben, unnötig, dass man über das einen Bericht schreibt. Denn wir haben andere Themen, die ein bisschen interessanter sind. Aber ja, ich finde, es ist unnötig. Richtig unnötig, es macht keinen Sinn.